Was geht ab, meine Freunde? Jax wieder back am Start. Ich begrüße euch ganz herzlich zum neuen YouTube-Video und zwar gibt es wieder Among Us. Und zwar gibt es eine von den emotionalsten Crewmate-Runden von mir. Und nachher gibt es noch die quickeste Runde, Imposter-Runde. Ah, komischer Satz. Aber ich wünsche euch viel Spaß mit dem Video. Und ich würde sagen, schöne Mühe miteinander. Und wenn euch das Video gefällt, lasst ein Like da und über das Abo würde ich mich freuen. Hey, jetzt schon. In die Lost Things. Ich habe nur geschaut, ob eine Leiche dort ist, aber dort ist keine Leiche. Mann, ihr Fagos, ich wollte gerade meine fucking Task machen. Sorry, ich habe Leichen gefunden. Also der Nord aber. Kurze Frage, bevor wir anfangen zu voten. Wie macht man die Task da mit dem Radio? Den habe ich noch nie gemacht. Musst warten. Es sind so Welches Radio? Sanderlinge und du musst den Teil rauf. Es ist gerade dort bei der Kamera drin. Links von der Kamera. Es sind so verschiedene Farben. Ja, keine Ahnung, ich habe es fett nicht gecheckt. Also Du nicht. musst einfach die Strich, wirklich auf die Strich. Digga, Among Us ist. Ja. Among Us ist. Das muss ich jetzt auch machen. Jetzt. Nils Big Brain debated uns gerade. Hey, just saying, just saying. Nein, nicht, was ist. Mach Screenshot. Green Sauce. Easy. Dark Green oder Hellgreen? Hat irgendjemand Dark Flo Green, gesehen? Dark Green Sauce. Hey, ich bin's Ja, nicht gewesen. Jungs, Ja. ich hab. Gabi, Du wo bist hast du ja gleich gar gefunden? Dark Green. Wo hast du Schon gleich Loki, gefunden, Dark Gabi? Green, Sass. Ich hab die, eben, wie gesagt, ich weiß bei der Map wirklich nicht mit Räumen heißen. Es ist dort Ich auch neben dem Labor, das weiss ich. Da oben ist der Drecksraum, gerade ein Raum nebenan habe ich ihn gefunden. Ich hab links alles Ich habe gemacht. Links, Labortask erledigt und habe gemütlich ein bisschen Lene ist Eis schauen, ob ich jemanden draussen und umgebracht dann- habe. Ah ja, Dark Green Sauce. keine Ahnung. Ich habe Dark Green reported, ich finde es schon ein bisschen sass. Ich bin mit dem Flo rumgelaufen. Also ich habe Ja, ja, dunkelgrün. also mein Bauchgefühl ist schon Dark Warum Green. jetzt ich? Der Noah ist ja noch nicht getestet worden. Das ist Eben. Die einzige Ausrede, die du hast, dass ich nicht tot bin, ist, dass du nicht Imposter bist. Du bist fix Imposter jetzt. Mhm. Fucking mad bitch. Green Sauce. Nehmen wir da einen Familienfehler oder so am Laufen? Ja. Sind sie verwandt? Nein. Keine Ahnung, Alter. Nein. Vielleicht Cousin, Cousine oder Stepbro. Ihr seid so. Fick dich! So random das geht. Und nachher sagst du, das funktioniert online Games, Alter. Keine Ahnung. Ich finde das fair. Hey, Felix. Marvin left the game, what the fuck? Ciao Marvin. Yikes. Ist dein WLAN-Verstecher auch nicht so gut? Seems like it. Es ist echt der Felix. Ja, okay. Okay, die Leonora ist es nicht. Nein. Sie ist wieder eigentlich safe, Leonora. Wer hätte das gedacht? Oder wo? Ich weiß nicht genau wo, aber also ich habe gleich nicht gesehen, aber ich habe den Report-Button gesehen und ich bin einmal links unten dort drin, bei den Bäumen. Ich Gerade sind unten dran. ich und der Luca gewesen, aber Der Felix ist auch dort gewesen. Nur, dass ich es Wirklich? gesagt habe, ja. Ich sage, es ist der Luca. Nein, der Felix, also ich wollte euch etwas sagen. Ich war wollte zu den Camps gehen, da ist mir der Felix die ganze Zeit nachgelaufen. Dann, aber er ist immer vor mir gelaufen. Dann sind wir links dort reingegangen. Dann hat er hinter der Tür gewartet, bin ich wieder zurückgelaufen, dann sind wir wieder rein, dann ist in den Electrical runter. Und dort gibt's ja keinen Task offiziell. Und hat dort gewartet, bis ich oben vorbeigegangen bin. Und dann ist er rausgekommen, dann bin ich wieder zurückgelaufen. Und nachher ist er weggelaufen. It's be like Electric. Du denkst. komisches Pathing. Nein, es ist der Felix, I guess. Er hat mich einfach wollen killen, der Felix. Kopf tut weh, Mann. Es ist zu viel. Ja, Doch, aber, der Felix. Ja, dann würde mal der Felix, weil Ja, Luca und ich sind Ja, wer wirklich machen wir? ziemlich Felix? gleichzeitig Also die Frage ist, wenn wir schon im Positiv sind, weil sonst kann es allein und Luca sein. Nein, es Das ist der stimmt. Felix. Ah nein, wir haben ja schon einen rausgevotet. Der Ender. Ah, ja. Wo weisst du es, Luca? Ja. Also, wer haben wir jetzt gewotet? Also Luca und Lenny sind Stars alt, aber ich tue es einfach noch Felix zu voten. Weil... Ja, bitte, danke. Yo. Nein, du Lukas, Luca. Nein, ich bin der Felix! Wenn's der Felix Ah, es sind nicht safe ist, Luca und dann Lene halt. Nein, ich bin's nicht. Trust me. Mal schau schon meine Eier, Alter. Frasi, Luca ist schon am Lachen, schau. Ja, schau wieder an, schon geht's Luca. Okay, dann sagen wir Emergency oder Luca. Nein, wir sind schon verloren, wenn es 2-0 sind. Alter. Ihr denkt viel zu viel von mir. Ich find's so lustig. Ah, fuck. Der Wichser. Der Wichser. Oh, lol. Lol? Lul? Als ob? Hey, der einen würde jetzt einer von uns killen. Es ist gar nicht mehr gestorben! Es ist nicht so Auch nicht gestorben! Aber ich glaube, es ist Also, ich bin ganz allein aber links gewesen. es ist der Aiden, 100%. Ich bin ganz allein aber Jetzt links. dritte rechts rauf und der Luca bist ja am schnellsten gewesen. Ja, aber der Nils würde niemals das Ding machen. Niemals, wenn er allein links ist. Das ergibt keinen Sinn. Also Loki, warte, es ist safe einer von euch, weil Imposter will alleine das machen. Ja, genau, es gibt keinen Sinn, Bro. Nils, Es ist der Luca. Hä? zu. Also, Ja. ich vertraue dir. Ich weiß, dass ich es nicht bin. Musst mir jetzt einfach vertrauen. Oh, nein. Wir haben den Aiden die ganze Runde nie gesehen. Also, ich bin die ganze Zeit mit euch gewesen. Nein, es ist krass. Von der Luca Nein, in der gelesen. letzten Runde. Ich weiss, dass der Aiden so Big Brain ist, dass er jetzt das für Emergency verzögert hat, indem er das Zeug dingselt, darum denke ich, dass es Luca ist. Ah nein, bitte nicht, den Aiden Also so. entweder ist Luca oder es ist Lene. Nein. Oder es ist Aiden und er hat das größte Skill, das ich erwartet. Wow, Nils, wow! Aber ich glaube einfach mal Lene und sage, es ist Luca. Oh, es könnte auch der Nils sein. Und er könnte uns alle big brainen, weil er gesagt hat, Das ist kein crazy, Imposter würde allein dort rauf. Ich bin jetzt sogar stolz auf mich selber, aber das war einfach nicht. Ich weiß oh. nicht, Luca. Nein, es ist doch so dumm. Nein. Nein, Wieso? Nein, es ist der Aiden. nein, es ist Lene. Safe. Nein, ich kann es nicht mehr. Hä? Ja, Ghosts haben die noch Tasks, oder was? Ich bin der Einzige, der noch Task hat. Ich habe noch Task, aber ich traue mich nicht machen. Oh nein, es ist das Ding. Okay. Loki Coinflip. Aber ich zu Lena vote, weil Lena sagt, sie vertraut mir und sie vertraut mir nur, weil es Lena ist. Nein. Wie Juri. Kann sie das falsch liegen? Aiden. Oh nö. Aber Aiden hat doch nicht das Big Wieso Brain. bin es immer ich, wo so Entscheidungen muss treffen? Ich muss immer falsch. Einfach ist der Nils. Wahrscheinlich Aiden ist jetzt für Lena gewotet. Ja. Nils, es Oh ist nö. Oh nö. Kann mir jemand schnell schreiben, wer es ist? Das kann Sinn. Hey! Alter, was bist du kein Sinn? Ja, nee, das ist scheißegal. Am Schluss bist Mir du ist- also voll einfach für Ey, Nils, warte schon mit Vote. Ich habe die beste Idee. Nimm dir einfach eine Münze und Kopf oder so. Du bist tot. True. Ich nehm meinen Pringles-Deckel. Wenn es oben landet, nehme ich Aiden, wenn es unten landet, nehme ich Lena. Was ist oben, was ist unten? Physikalisch wird es unten sein, weil oben ist schwer. Ah, was? Oh mein Es ist Gott. Lena gewesen, ich hab's gewusst, Alter. Nein. Ihr Hurenputa! Ah, ich hab's doch gewusst. Wieso wolltet ihr mich raus? Ist, Alter. Wieso wolltet ihr mich raus? Ey, Kopf oder Salz, immer das Beste. Ich schwöre, ich hätte Lena gewotet. Gut, Nivram! Mein Name Nivram. Ein halb Jahr. Ich hab Black Screen, ich kann mich grad nicht bewegen. Saru, Ja, ja. meine Damen und Herren. Nicht 10 Leute sein. Manometer. Let's go. Ich glaube, ja, mal schauen. Ja, ich bin Nur ins Game gone. Flip. Ach man, Keine wieso? Sass. Ey, easy, dann zieh ich's mal, hä? Wahrscheinlich. Tschüss. Dass mir noch jemand vertrauen, bitte. Ja, das ist literally einfach Stack. Es ist der Marvin gewesen. Wow, Gabi. Ja. Oh shit. Wieso Es denn ist der Marvin? Marvin gewesen. Boah, ich hab überlebt. Ich verwende das Ei vom Neil Armstrong drauf, Alter. Ach, shut the fuck up. Shut up. Ich hab gar nichts gemacht. Meine Fresse. Ich verwende mein linke Ei und meine Wasserkühlung drauf, dass es der Marvin ist. Okay, ich nehme es. Frag mir jeder, was für ein Task ist. Ja, nein, das ist zu dumm. Was für Ey, schon machen ich Sie, Marvin? schwöre, wenn ihr scheiß... Marvin, was für Task Marvin, bist du Ey, machen? wenn ihr scheiß Wichser... Was für Task bist du machen? Sie? Ich hab Das war zuerst... einfach das Stack gewesen. Ja, okay, Marvin ist es. Marvin kann nicht sagen. Marvin kann es nicht sagen. Marvin ist es. Nein, Marvin hat sich Also, bewegt. egal ob ich den Task bewegt. aufzähle, ich glaub das sowieso nicht. Marvin hat sich bewegt. Und wenn du bekehst, du es zu Wenn mir ihr hingestellt. scheiß Fagus mich jetzt rausvotet, Es ist Marvin. Hey, also Marvin, schönen Abend. Also, ciao Marvin. Es ja, dann ist der bin Marvin, ich Alter. sowas von raus. Ich schwöre, Walla auf alles, es ist Marvin. Nachher hauen wir den Nils raus. Walla, Marvin ist es und er macht Faxen. Wenn es Marvin Walla, ist, ich ist es box dich, wenn ich dich wieder sehe. Wenn ich dich kriege. Walla, Mann, ich Und du schwöre. kannst nichts dagegen machen, weil ich zwei Köpfe größer bin als du. Jim, hol's weiter. Jalla Marvin, das ist Shit's wirklich. about to go down, Alter. Marvin Fickt ist hops geworden. Fickt euch alle. Marvin ist Marvin hops ist der gewesen. Nils. Marvin ist im Post gewesen, auf alles, Alter. Ach, shut the Ich fuck weiß up. nicht, ich kann nur meine Quest machen. Ich bin done, ich spiele Apex. Ciao. Der Lusty Boy. Ah, fuck, er ist mir nicht nachgekommen, der Wichser. Der Nils ist so ein Hund. Oh, killen wir den. Ja. Leni und Luca, ich hab gerade zum Nils gelaufen, dass Luca ihn getötet hat. Ja, Nils. Walla, Marvin. Walla, ich Walla. schwöre, Marvin. Meine Kühlung verwette ich drauf. Walla, Marvin. Danke, Nils. Aber Marvin ist halt schon sass am Bewegen gewesen, Mann. Ich bin im Stack. Das war mal absolut easy gewesen. Ja, aber Marvin hat sich ja bewegt und du nicht. Aber Stackhill ist einmal richtig AIDS, Mann. Ja, machen wir nur noch einen Imposter. Und vor allem Marvin macht immer so Faxen, Alter. Ich bin out. Ja, jetzt ist eh nur noch ein Imposter. Mann? Ja, keine Ahnung, Mann. Du machst immer so komisch. So komisch. Du hast eine negative Aura auf mich, Alter. Nicht dafür. Das war einfach eine 3-Minuten-Runde gewesen. Geil. Es ist noch mega viel gegangen. Absolute Ja. isn't real. Was hat die Ich starten? spiel Can't hurt you. auch Overwatch.